ist eine Pop-up-Karte. Ihr fragt euch, wie man eine Pop-up-Karte selber schneiden und basteln kann. Ihr könnt auch eine Pop-up-Karte selber basteln. Und somit willkommen zum Lin Pop-up-Karte. Mein Name ist Dulin Merong und ich möchte gerne mit euch heute eine Pop-up-Karte zusammen basteln. Ich habe ein einfachstes Motiv ausgesucht, das für Anfänger geeignet ist. Und zwar winkende Katze. Ihr kennt ja diese Figur. Ihr seht diese Katze im chinesischen Restaurant und auch im asiatischen Laden. Das ist eine Glückskatze und die Katze hatte so eine winkende Arme. Die Katze kommt aus Japan und sie heißt Maneki Neko. Das ist ein Glückssymbol. Daher konnte ihr diese Karte für alle Anlässe verwenden. Zum Geburtstag, zur guten Besserung oder auch viel Glück für die Prüfung verwenden. Selbst als Gutschein für asiatische Essen konnte ihr auch verschenken. Und wenn man die Karte aufklappt, dann sieht man eine 2D-Katze und die sieht so aus. Tada! Ja, super schön, oder? Ich habe die Farbe so ausgesucht, dass diese Katze etwas weiblicher aussehen soll. Und mit gleicher Zeichnung, gleicher Vorlage, habe ich diese Farbe kombiniert, sodass die Katze etwas männlicher aussieht. Und die sieht so aus. Tada! Die ist super schön, oder? Ja, also mit gleicher Vorlage, gleicher Zeichnung konnte ihr verschiedene winkende Katzen zeichnen, bemalen und basteln. Und in diesem Bereich konntet ihr auch eure Ideen selber nach eurer Kreativität zeichnen. Für das Basteln dieser Karte braucht ihr die Vorlage dafür. Die Vorlage sicher bekommt ihr auch von uns. Ihr könnt uns eine Nachricht in unserem Facebook hinterlassen und wir werden euch die Vorlage zuschicken. Ihr könnt mit dieser Vorlage diese Karte basteln. Und zum Schluss könnt ihr eure Katze in unserem Facebook-Account hochladen. Wir bewerten eure Katze und schauen, welche Katze am schönsten ist. Das sind meine Katze, aber eure Katze sehen bestimmt anders aus. Ich bin gespannt, wie eure Katze aussieht und wenn euch dieses Motiv gefällt und auch das Basteln mit mir, also mit Lin, Spaß habt, dann gebt mir bitte ein Like und für die neuen Vorlagen könnt ihr dann bitte unseren Kanal abonnieren. Ihr bekommt dann neue Clips zum Sehen und auch die neue Vorlage zum Basteln. Lasst uns dann viel Spaß haben mit dem Basteln. Zum Schluss wünsche ich euch viel Spaß und wir sehen uns in das nächste Clip. Tschüss! So, ich habe jetzt die Vorlagen ausgedruckt für das Basteln dieser Glückskatze. Also die heißt Maneki Neko. Da ist eine winkende Katze. Das Symbol steht für Glück aus Japan. Die heißt Maneki Neko. Wir können dann halt zusammen diese Katze basteln. Dafür brauchen wir die Vorlagen und das ist für die Innenseite. Dann sieht man so aus. Teil 1. Teil 2. Und dann für die Frontseite bauen wir auch nochmal eine Vorlage dafür. So, ja, ihr konntet dann diese Maneki Neko, also die Farbe selber aussuchen. Es gibt so verschiedene Farben von Maneki Neko. Die kann auch die Kombination von Schwarz-Rot oder von Rosa-Blau, je nachdem. Also kann man hier mit der Farbe erstmal bemalen. So, ich habe mal vorher getestet und meine Katze sieht so aus. Also ich habe dann halt die goldene Farbe mit Rot, Schwarz und Grün so kombiniert. So, das sieht etwas männlich aus. Eine Katze oder halt eine Katze, so weibliche. Ne? Da sieht man durch die Farbe, sieht die Katze auch eigentlich anders aus. Liegt an euch. Ihr könnt individuell eure Farbe drauf malen. So, wir fangen erstmal an mit Teil 1. Zuerst müssen wir die Katze mit der Farbe bemalen. Und ich habe die rote Farbe ausgesucht, gelb, ne, so Gold und schwarz. Also diese drei Farben brauche ich dann für meine Maneki Neko zum Bemalen. So, wir fangen erstmal mit den Ohren. Diese Typus von Maneki Neko Katze ist, die haben rote Ohren. Dann haben wir nochmal rote Nase. Die Lippe muss auch rot sein. Gut, dann die hatte auch noch einen so Schal in Rot.
Das sieht schon mal hübsch aus, ja. Und ich bin auch gespannt, wie das aussieht. Ob dann halt eine Katte oder eine Katze. So, dann haben wir die rote Farbe schon mal. Jetzt machen wir dann halt die Augen. Also wir können auch ein bisschen Schwarz und Gold kombinieren. Ich kann nicht so gut zeichnen, aber ich glaube, ja, Bemalung kann ich auch, glaube ich. Ja, hauptsächlich, dass nachher die Maneki Neoko auch tatsächlich nach eurem Geschmack aussieht. Ne? So, dann haben wir gelbe Farbe. So diese Kreise hier ist eigentlich Glückmünze. Also ich meine, die typische Farbe von Maneki Neoko Glückskatze aus Japan ist diese goldene Farbe, die rote Farbe und Schwarz. Also da ist die Glückmünze, ne, sagt man hier. Das muss auch in den Farbe gelb und rot sein, glaube ich. So, ich meine nicht gelb, sondern goldene Farbe muss es sein, ne? Also in Asien, goldene Farbe bedeutet Reichtum und Glück. Okay, also dann hier auch nochmal eine wieder Goldmedaille oder auch wieder Glückssymbol. So, also ich habe einige Katzen schon mal in andere Farbe bemalt, also in so goldene Farbe hier. Und ja, deswegen werde ich dann versuchen, hier so eine schwarz-weiß Maneki Neoko zu bemalen. Also dann muss ich jetzt etwas mehr Schwarzfarbe drauf bringen. Tatsächlich, wenn man basteln, man vergisst alle andere Sachen. Man konzentriert sich nur auf Basteln und das ist wirklich ein schönes Gefühl. So eine Art von Aktivität am Wochenende. Wenn man irgendwas ablenken möchte, dann kann man tatsächlich die Karte basteln. Dafür braucht man echt auch Kreativität und auch Geduld dafür. Die Katze sieht etwas so, ja, tatsächlich etwas weiblich aus. Ne? So, dann die Katze hatte auch noch hier so ein Glückmünze. Deswegen müssen wir auch wieder ein bisschen Gelbe hier malen. Ich werde dann halt Gold und hier ein bisschen Rot machen. Das sieht schön aus. Okay, also ich glaube, wir haben jetzt schon mal alle richtig mit der Farbe bemalt, was dann halt nötig ist. So, jetzt müssen wir dann diese Teil hier mit dem Cutter schneiden, also per Hand schneiden dann. Ich habe so einen Tipp für euch, dass wenn wir schneiden, dann müssen wir immer von der Mitte nach außen schneiden. Da ist das besser, wenn wir dann Gumm schneiden, dann ist sehr schlecht. Das ist einfach von meiner Erfahrung hier. Ich habe hier solche Cutter hier, die ist super, sehr scharf und diese Cutter hier, wenn ihr haben möchtet, könnt ihr auch in unserem Shop bestellen. Wir werden dann erstmal hier schneiden, diese zwei Stellen hier neben den Augen der Katze schneiden. Also während dem Schneiden könnt ihr auch diese Blatt Papier wirklich so drehen, damit man besser schneiden kann. Ihr seht hier, da ist schon mal drauf, ne? Also ihr braucht tatsächlich gute Cutter, also richtig gute und hauptsächlich, dass ihr mit eurem Hand hier gut halten kann. Und das Messer, ne, solltet ihr auch nicht ganz 90 Grad halten, sondern etwas in der Richtung 45 Grad. Dann ist besser zum Schneiden. Also Kirigami ist eigentlich die Kombination zwischen Schneiden, filigrane Schneiden und Falten. Origami ist nur Falten, aber Kirigami ist Schneiden und Falten zusammen. Für diese Schneiden brauchen wir wirklich echt viel Geduld damit. Und wenn wir mehrmals schneiden, dann ist auch kein Thema. Für nächste Vorlagen könnt ihr dann halt besser damit schneiden. Also diese ist dann halt eine Pop-Up-Karte mit 90 Grad Darstellung. Nicht 90 Grad, aber 2D heißt das. 90 Grad Darstellung ist ja wieder auch anders. Werde ich euch auch nochmal beibringen. Aber hier ist dann auch 3D Pop-Up, aber in 2D. Nicht 3D, sondern 2D Pop-Up-Karte. Mit 3D Pop-Up-Karte ist es ein bisschen schwer mit Hand, weil wirklich durch diese Scherenschnitt hier, ihr könnt auch schaffen, aber ihr müsst dann halt sehr viel schneiden, sehr viele Teile schneiden, um diese dreidimensional zu bekommen. Ne? Ihr seht das schon, also diese kleine Stelle, da habe ich auch versucht, alle zum Schneiden, damit diese 3D etwas lebendiger nachher und filigraner aussieht. Ja? So, wir müssen jetzt nur so Gumm
um die Katze hier schneiden. Da ist schon mal die Hälfte von der Innenseite der Karte. Also diese durchgestrichene Linie darf ihr dann halt nicht schneiden, ja? Wir müssen nachher falten. Ihr man wirklich besser schneidet, desto kommt die Karte auch später schöner irgendwie. Weil diese Schneide ist tatsächlich sehr, sehr wichtig bei Kirigami, Kunst, Papierkunst. Und wie gesagt, also man muss es schon bei dem Schneiden, diese ganze Vorlage, so je nachdem zu drehen. Ne? Ja, ich bin auch sehr gespannt, mal zu sehen, wie meine Katze jetzt aussieht. Also ihr könnt es auch eure Katze nachher dann auf unserem Facebook posten. Und dann wir machen auch Wettbewerb, welche Katze von wem ist am schönsten. Ich habe schon weggeschnitten. Jetzt verwende ich dann diese Schere, um hier zum Schneiden. Das ist mein Ergebnis schon mal. Da ist meine Katze. Wie sieht das aus? Und da ist tatsächlich eine Katze, ne? Junge Dame. So, wir müssen nur noch diese Linie anschneiden. Da ist dann halt erstmal die Hälfte von der Innenseite der Karte. Also für die Karte brauchen wir dann 2 Hälfte davon. Also das heißt, die zweite Vorlage hier müssen wir genau so schneiden. Also dann fangen wir an, auch wieder erstmal mit der Farbe zu bemalen. So, dann fangen wir auch wieder mit den Ohren an. So, die Ohren rot und die Nase auch. Soll in rot sein. Ja, wie gesagt, der ist typisch von der Maneki Neko Katze. Glückerkatze. Den Mund auch in rote Farbe. Ich finde ganz schön, dass man wirklich diese Katze hier individuell bemalen kann. Je nachdem, welche Farbe, welche Lieblingsfarbe man hat, dann kann man die Katze Maneki Neko bemalen. Ich meinte, die Katze kann man auch in rosa und hellgrün bemalen. Oder dann halt in schwarz, Gold. Also ich habe diese Farbe Gold, aber ein bisschen auch Glanz. Ne? Also tatsächlich ist die nicht gelb, sondern Gold. Also goldene Farbe. Ne? Das gibt auch diese Stifte hier. Super. Also meine Lieblingsfarbe Gold und ein bisschen Glanz dabei. Ja, die hat echt viele Glückmünze dabei. Tatsächlich braucht man im Leben viel Glück. Daher, ihr konntet die Karte für alle Anlässe verwenden. Zum Geburtstag, zur Prüfung. Diese Katze ist, wie gesagt, ein Symbol und sehr neutral. Man kann männliche, also eine Katte oder eine Katze durch die Farbe bemalen. Ja, wenn ihr mit eurem Kind oder Enkelkinder zusammenbasteln, das macht tatsächlich noch mehr Spaß. Die Kinder, die mögen gerne zu bemalen, ne? Die Farbe drauf. Das ist auch eine gute Beschäftigung für die Kinder. So, genauso wie diese Teile müssen wir die fast 2 schneiden. Also wir fangen, wie gesagt, immer von der Mitte nach außen zum Schneiden. Also hier werde ich dann anfangen mit diesem kleinen Teilchenstelle hier. Durchgestrichene Linien bitte nicht schneiden. So, wir haben nun geschafft 2 Teile von der Katze. Dann müssen wir jetzt nur noch zusammenkleben. Nun haben wir diese sogenannte Part 3, das ist für die Frontseite der Karte. Da müssen wir nur noch diese Zeichnung hier bemalen nach der Farbe, wie ihr wollt. Und dann haben wir die Außenseite von der Karte. Ich verwende nur 3 Farben. So, wir müssen erstmal so am Rand schneiden. Ich verwende diese Klebe hier. Also diese hier ist super, weil wenn man falsch klebt, dann kann man immer noch abmachen und nochmal neu kleben. Norino Plus ist wirklich empfehlenswert von mir. So, wir müssen jetzt die beiden Teile zusammenkleben. Aber ich werde es erstmal so machen. Diese hier in der Mitte zusammenlegen. So, ist schon mal Frontseite fertig. So, jetzt versuchen wir, diese Innenseite hier drauf zu kleben. Braucht ihr tatsächlich nicht so viel. Also wir brauchen ist ganz wenig am Rand von dem 3D-Katze hier.
Ihr seht, jetzt ist erstmal eine Hälfte von der Innenseite. Ich habe schon mal auf der Frontseite hier geklebt. Wir müssen, also hier, ne, muss ihr dann auch hier an der Seite hier dann knicken. Ja? Jetzt muss nur noch andere Seite hier kleben und dann sind wir fertig. Das muss dann halt auch hier gerade sein, ne? Okay, das sieht schon mal supi aus. So, tada, ist fertig. So, seid ihr mal gespannt, wie meine Katze aussieht? Da ist er, meine Maneki Neko Lucky Cat. Glückskatze oder winkende Katze. Die sieht echt schön aus, oder? Ich zeige euch noch näher. Und hier könnt ihr dann Texte oder andere Figur oder Zeichnung oder irgendwas hier drauf malen. Das ist aber ähnlich eine Pop-up-Karte. Ist es so einfach gebastelt. Und hier habe ich auch versucht weil der Frühling ist, ne? Also wir haben sehr viele Blüten von Kirscheblüten. Habe ich auch noch mal ein bisschen so hier gezeichnet. Und dann muss ich noch mal die Farbe drauf malen, ne? Und dann haben wir wunderschöne Maneki Neko Glückskatze. Wenn ihr die Vorlage haben möchtet, dann könnt ihr auf unserem Facebook Lin Pop-up-Karte eine Nachricht schreiben und wir schicken euch zu und ihr könnt dann halt eure Katze basteln und dann auf unserem Facebook posten. Und wenn ihr meine Vorlage und meine Bastelkunst gefällt, dann freue ich mich, dass ihr mir auch ein Like gebt und für die, also ich werde versuchen auch jede Woche mit euch die Lin Pop-up-Karte zu basteln und ja, danke und viel Spaß. Wir sehen uns nächste Clips. Tschüss!